In Teichen Frösche quaken, Krähen schreien durch den Wald. Hin und her sie schwanken, ziehen den Schneemann mit Gewalt. Es wäre fair, wenn unser Herr es schaffen gewöhnlich wollt. Ein bisschen Gold schenken er sollt, er unser Herr. Also, hier am Kamin stelle ich dieses Meisterwerk auf. Herr König, bitte schön. Ja. Ist diese Statue herrlich? Das ist die schönste, feinste, geschmackvollste Statue. Los, tüchtig heizen! Noch ein Scheit. Noch. Richtig. Aber wo ist Hulinek? Ich wollte sagen, der Herr Hofzauberer. Jetzt brauche ich ihnen nicht mehr. Er ist überflüssig. Er würde den Schneemann noch wegzaubern. Schmeichler, lege noch auf. Und du geh weg, alter Lamadiener. Hier bist du, Urweis. Das ist ein Unglück, ein schreckliches Malheur. Weißt du, wo der Schneemann steht? Am Ofen, klar. Und er hat wieder toll heizen lassen, nicht wahr? Damit habe ich gerechnet, Fatjelein. Kinder, auf und davon, ehe es zu spät ist. Lieber König, lebe, sei noch lange unser Herr. Kappelspiel, Fahnen am Ziel, fröstlicher Kanonenschuss. Hoch lebe der Kreis, der alles weiß, sein Genius. Es ist schon zu spät. Was nun? Ich weiß schon alles. Und auch ohne deine Zauberei? Hetsch, hetsch, hetsch. Du wundest dich nicht? Nicht im geringsten. Aber dass du dich nicht wunderst, König. Wirst den Schneemann wieder wegzaubern. Ich rufe den Henker, damit dir das Zaubern vergeht. Du schweigst. Schweigst? Hat es dir die Sprache verschlagen? Ja, ich bin sprachlos. Dein Übermut kennt keine Grenzen, König. Mich, großen Zauberkünstler Charimarifug, willst du bewachen lassen? Na klar. Wir werden schon sehen, wer aus dem Staunen nicht herauskommt. Sei nicht frech. Mit geheimnisvollen Mächten seh ich nach dem Rechten. Was das? Kommt ran, ihr finstern Gesellen! Dem König werden wir's vergällen! Lass das! Auf das Ding zunichte werde, stampfe den Kriecher aus der Erde! Ich geh nachsehen. Wenn die Statue aber nicht da ist, dann eure Köpfe. Sei noch lange unser Herr. Kappelspiel, Fahnen ans Ziel, fröstlicher Kanonenschuss. Hoch lebe der Kreis, der alles weiß, sein Genius. So, die Statue ist wieder weg. Ich bin böse. Ich bin schrecklich böse. Ich bin schrecklich wütend. So böse bin ich.
Grieche. Fluche für mich. Verflucht und zugenäht. Zu wenig. Ich bin noch viel böser. Schmeichler, jetzt du. Herr, bitte, bitte. Mots basamatarame titi schwindichanabrarei. Das wird dir nicht geschenkt, mein Hofzauberer. Du, steck deine Schnauze nicht rein, Hundevieh. Kriecher, Schmeichler, zu mir. Ich weiß, was wir mit dem Zauberer anstiften. Wir machen es einfach so, dass yeah. Wenn man so nimmt, so ringsherum und rundherum und noch einmal im Kreis herum, möglich, dass du recht hast, Vaterle. Es riecht hier nach Friedhof. Der Scherif hat auch Angst. Es ist etwas faul in diesem Königreich, Scherif. Also, kein langes Geschwätz und Heidi aus der Gefahrenzone. Wir treffen uns unten beim Häuschen. Hier ist er, Herr König. Lasst mich, wo schreibt ihr mich hin? Und ich habe dich, Hofzauberer. Und das Meisterwerk hast du auch, ja? Schau, Zauberer, zaubere mir wieder die Statue herbei. Da müsstest du sehr artig sein. Ich werde es sein, werde niemand ärgern, werde mir die Ohren waschen und hinrichten, lasse ich dich mit einem Paradeschwert meines Urgroßvaters. Also wirst du zaubern oder nicht? Also zaubere schon. Worauf wartest du denn? Kann ich? Du kennst es doch. Zauberbuch, Fichten, Zapfen, roter Fuchs, halber Hasenlauf, getrocknete Seifenflocken. Das muss ich erst in meiner Küche kochen. Und auf dem Weg verdufte ich mich. Lauf schon, schnell. Grieche und Schmeichler nehmen die Tragbare und gehen mit dir, damit der Statue ja nichts passiert. So habe ich's mir nicht vorgestellt. Ach ja, meine Einfälle sind für die Katz. Ja, so geht das nicht weiter. Geht das bestimmt nicht mehr weiter. Mein Schatz, ja, mein Schatz. Der Papi war es, der sagte, da sagt er auch, für den Zauber ist hier nicht der schönste Platz. So ist es, darum verschließe ich ganz fest das komische Märchenreich und die Einfälle lege ich ganz einfach aufs Eis und das jetzt gleich und gleich. Und Urbine kommt und kommt nicht. Und sie sagten ihm doch, dass wir uns hier am Fuß des Häuschens treffen, nicht wahr? Na, so ungeschickt ist er doch nicht, dass er sich erwischen lässt. Oh, und was, wenn doch? Nicht auszudenken, Manitschka. Du mit Cherry, ja? Ducht euch hinter das Bein des Häuschens, ja? Und ich klettere auf das Dach. So, so, warte mal. Schon bin ich oben. Nur, dass ich nicht herunter Sause. Und sieh mal einer an. Wer kommt denn da? Manchka, schnick, verstecken! Und keinen Ton mehr! Urwine marschiert voran, zwei Hampelmänner nebenan. Ein, zwei, drei, vier, halt! Jawohl. Ja, bitteschön. Wenn Fatih und Mani nicht taub geworden sind, mussten Sie mir hören. Radau habe ich mehr als genug gemacht. Die haben sich bestimmt versteckt. Urbinek, Urweis, hörst du?
Also, ihr wollt gern sehen, wie ich einen Schnee... eine Statue, wollte sagen, zaubere, nicht? Jawohl, Hofzauberer. Ja, bitteschön. Oh, je. Doch ihr tut mir leid, denn jeder, der dem Zauber zuschaut, wird blind. Ja. Er schaut und auf einmal sieht er, dass er nicht mehr sieht. Naja, und manchmal bleibt es nicht nur beim Erblinden, er kommt sogar ums Augenlicht. Erbarme dich, unser Hofzauberer. Gut, macht er es. Gut, Urwine, gut macht er es. Es gibt noch einen Weg. Er schließt die Augen. Sie sind schon zu, Hofzauberer. Ich habe sie noch mehr zu, Hofzauberer. Urwin Heck, na bitte, und er schaut und schaut nicht. Ich muss mich etwas herauslehnen, damit ich ihm ein Zeichen geben kann. Achtung, es wird gezaubert. Mit geheimnisvollen Mächten seh ich nach dem Rechten. Papi, bist du hier? Kommt ran, ihr finsteren Gesellen. Dem König wollen wir's vergällen. Fatih, zeig dich. Zeig dich. Wenn du woanders hinschaust, vielleicht, wenn ich mich ordentlich verbeuge. Ich falle ein Glück, dass der Schnee da ist. Aber Schneemann, ich falle. Nehmt ein Ästchen Aloe und verwandelt es in eine Statue. Hör, was kommt denn da? Ein Schneemann und hopp gleich auf die Tragbare. Also vorwärts, seht zu, dass das Meisterwerk sofort zum König kommt. Zu Bettel, Hofzauberer. Jawohl, wir gehen schon. Wir gehen schon. Ich lasse mich herzlichst empfehlen und stell die Statue hübsch an den Ofen. Hört ihr? Das hat Vaterle einfach genial gemacht. Ja, aber du nicht, Hurwinek. Da seid ihr. Ja. Und warum nicht? Vati, sie sind schon weg. Kannst du aus dem Versteck kommen? Das hätte ich mir nicht träumen lassen, dass mir Papi so unter die Arme greift. Das hat nur einen Fehler. In dem Schneemann steckte der Herr Spabe. Was du nicht sagst? Ja. Du heiliger Dindindon. Ja. Und ich schickte ihn dem König. Ja, eben. Aber keine Sorge, Papi. Das lasse ich nicht so. Und wenn es Stirn bläst, hagelt und auch schneit und alle Teufel in der Hölle tanzen, gehe ich jeden Weg im Donnerwetter, wenn ich meinen lieben Vater noch zur rechten Zeit. Ich ihn hole noch zur rechten Zeit. Hühnchen mein, führe mich, über den Zaun springe ich zu dem weißen Tor. Rücken wir vor. Und die Gefahr ist von uns gar nicht weit. Zerfällt die Welt auch fast in lauter Franzen. Geh ich jeden Weg im Donnerwetter, wenn ich meinen lieben Vater hole, noch zur rechten Zeit. Ich ihn hole, noch zur rechten Zeit. Ich habe meine Statue wieder.